Der Nahe Osten ist durch seine Ölreserven auf einen Schlag steinreich geworden. Und viele dieser Ölmilliarden wurden in Prestigeprojekte investiert. Das Burj Khalifa, das höchste Gebäude der Welt in Dubai, das Stadtentwicklungsprojekt NEOM in Saudi-Arabien für schätzungsweise $1 Trillion oder eben mal eine komplette Fußballweltmeisterschaft mitten in der Wüste von Katar. Künstlich, verwestlicht, oberflächlich. Getreu dem Motto, nicht kleckern, sondern klotzen. Aber ein Land aus der Region hat einen anderen Weg eingeschlagen, der Oman. In Omans Hauptstadt Maskat stehen keine gläsernen Wolkenkratzer, sondern hier besinnt man sich auf seine eigenen Werte und seine eigene Kultur. Und was genau das bedeutet und wie das im Alltag aussieht, das schauen wir uns jetzt selbst mal an. Willkommen im Oman. Herzlich willkommen im Oman, genauer gesagt dem Sultanat Oman, hier im Osten auf der arabischen Halbinsel. 5 Millionen Menschen leben hier auf einer Fläche fast so groß wie Deutschland. Wir haben hier einen Mietwagen, mit dem wir jetzt 2 Wochen das Land erkunden und starten hier in der Hauptstadt Maskat. Das hier ist die große Sultan Qaboos Moschee hier in Maskat, eine der größten Moscheen der Welt, definitiv die größte, die ich jemals gesehen habe. Sehr beeindruckend, definitiv. Der Islam ist auch Staatsreligion hier im Oman mit über 90% der Bevölkerung, die Muslime sind, wovon allerdings 75% Ibaditen sind. Das ist eine Glaubensrichtung des Islams, die nur hier im Oman vorherrschend ist. Etwa 15% sind Sunniten und insgesamt ist der Oman, was die Glaubensfreiheit angeht, etwas liberaler als seine Nachbarländer, als Saudi-Arabien beispielsweise, denn hier herrscht Religionsfreiheit. Erstmal eine Runde mit den Local Kids hier am Strand gekickt, komplett außer Atem und ich glaube 10-mal wurde ich auch noch getunnelt, also eine beschämende Leistung. Aber ein traumhaft schöner Strand hier, der Quorum Beach, weil der Oman oder ganz speziell auch Maskat liegt hier am Golf vom Oman. Und ich hatte ja eben gerade schon gesagt, dass der Oman, was die Auslegung des Islams angeht, nicht ganz so streng ist wie andere Länder. Wir wollten einfach mal gucken, was bedeutet das beispielsweise, wenn man jetzt hier zum Strand geht. Und generell müssen wir sagen, also die Kleidung der Einheimischen ist schon sehr traditionell. Also viele Männer tragen diese traditionellen weißen Gewänder und diese Kopfbedeckung, die wie auch immer blütenweiß sind. Kein einziger Fleck da drauf. Und die Frauen meistens lange Kleidung und ein Kopftuch. Aber Burkas haben wir tatsächlich bisher eher weniger gesehen. Und hier herrscht auch keine Burka-Pflicht, wie beispielsweise in anderen Ländern. Und als Tourist sollte man sich natürlich auch respektvoll kleiden. Ich hatte vorher gelesen, immer Knie und Schultern bedecken im Alltag. Aber man könnte jetzt hier am Strand nicht einfach mit Bikini oder als Mann oben ohne ins Wasser gehen. So, das macht hier kein anderer. Das sollte man dann als Tourist zumindest an öffentlichen Stränden auch nicht machen. Und auch was den Alkohol angeht, ist der Oman etwas liberaler. Also Alkoholkonsum ist grundsätzlich toleriert und erlaubt, aber eingeschränkt. Also wir haben jetzt bei ein paar Restaurants mal auf die Karten geschaut. Ich habe ehrlicherweise noch keine alkoholischen Getränke gesehen. Und wir waren jetzt ja schon in einigen muslimisch geprägten Ländern, allen voran Indonesien, aber eben noch nie auf der arabischen Halbinsel. Und eine Sache, die ihr uns erzählt habt, dass die Leute hier unfassbar gastfreundlich sind im Oman. Und das ist auch unser erster Eindruck. Also wir wurden hier wirklich super lieb begrüßt und sind gespannt, was uns hier noch so erwartet. So I would like to get the veg malai kofta and one kinza lemon. Kinza lemon, okay. Wir waren gerade indisch essen hier, denn im Oman gibt es ein großes internationales kulinarisches Angebot. Hier allein auf der Straße sehe ich afghanisch, iranisch oder auch libanesisch oder eben auch indisch. Das liegt daran, dass der Oman ein großes Einwanderungsland ist.
Denn knapp die Hälfte der Einwohner, also 2,5 Millionen Menschen hier im Oman, haben nicht die omanische Staatsbürgerschaft, sondern sind Einwanderer, überwiegend aus Indien, das ist die größte Gruppe, aber eben auch aus Bangladesch, aus Sri Lanka, aus Nepal oder auch aus Ostafrika, beispielsweise aus Uganda oder Äthiopien oder Tansania. Und es ist auch super schwer für diese Leute hier, die omanische Staatsbürgerschaft zu erlangen. Mal zum Vergleich, in Deutschland mit knapp über 80 Millionen Einwohnern haben 70 Millionen davon die deutsche Staatsbürgerschaft. Und im Oman sind so viele Arbeitsmigranten, weil der Bedarf an Arbeitskräften unfassbar groß ist. Diese ganzen Einnahmen, die durch das Öl generiert werden, die werden investiert und dafür werden natürlich Arbeitskräfte benötigt, beispielsweise im Bau, in den IT-Services, im Servicebereich hier, Restaurants und so weiter oder eben auch in der Pflege. Und mit nur 2,5 Millionen Einwohnern könnten die Omanis das gar nicht selbst stellen. Und die sind auch meistens besser gebildet. Also die Omanis haben eine bessere Ausbildung, haben die in Anführungszeichen besseren und vor allem auch besser bezahlten Berufe, wohingegen die Arbeitsmigranten eher in den einfachen handwerklichen oder serviceorientierten Berufen arbeiten. Aber es gibt natürlich auch hier das Thema der Ausbeutung der Arbeitsmigranten. Das ist ja vor allem hier in der Region durch die WM in Katar bekannt geworden, völlig zu Recht und wirklich unmenschlich teilweise, was da passiert ist, oder auch in Saudi-Arabien oder auch in Dubai. Aber das ist hier im Oman nicht so stark ausgeprägt. Einerseits, weil die Projekte viel kleiner sind, sowohl was das Investitionsvolumen als auch den Bedarf der Arbeitskräfte angeht. Und ich habe im Internet einen Spruch gelesen, da hieß es, im Oman ist es nicht fair, aber menschlicher. Also es ist mit Sicherheit nicht so, dass hier alles Friede, Freude, Eierkuchen angeht, aber meiner Recherche nach geht es den Arbeitsmigranten hier besser als in anderen Ländern in der Region. Wir sind zum Sonnenuntergang nach Muttra gefahren oder auch Matra ist eine Stadt, die grenzt hier direkt an Maskat, bekannt für seine Festung, auf der wir gerade stehen und für seinen Bazar, den Souk, der ist hier unten und da entlang ist auch eine Uferpromenade, da spazieren wir auch gleich entlang und scheinbar ist Maskat auch ein beliebtes Ziel für Kreuzfahrtschiffe. Ich sehe ein Symbol von TUI und irgendwie Schiff 4, also das ist auf jeden Fall eine deutsche Gruppe, die hier ansteht. Und ja, das ist hier so ein bisschen mehr das traditionelle Oman, was man unten in der Stadt sehen kann. Ich weiß nicht, ob die Preise was aussagen, weil vorhin bei dem stand 15 und er hat gesagt 4. Okay. Hier ist Verhandlungsgeschick gefragt. Ja, aber hier, das wäre jetzt 1 Rial, also 2,20 €. Ja, dafür, dass du nicht unser Strandtuch um den Kopf wickeln musst, so wie bei der Moschee. Ja, es wäre vielleicht angebracht, das zu kaufen. Wir haben uns durch die endlosen Gassen des Souks wieder rausgekämpft und ja, let's talk money. Hier im Oman zahlt man mit dem omanischen Rial, einer der stärksten Währungen der Welt, und 1 Euro entspricht nicht mal einem Rial, nämlich nur 0,4. Und das ist ganz ungewohnt, weil normalerweise hat man ja mit dem Euro in Deutschland eine sehr starke Währung und 1 Euro sind beispielsweise fast 40 Baht in Thailand oder 15.000 indonesische Rupien, aber eben hier im Oman weniger. Und andersrum, ein OMR, so wird Rial abgekürzt, entspricht ungefähr 2,30 Euro. Das heißt, wenn was auf einer Speisekarte irgendwie 3 Rial kostet, denkt man ja erstmal so, ja 3 ist ja voll günstig, sind dann aber fast 7 Euro. Also das ist für uns auf jeden Fall etwas ungewohnt umzurechnen und der Rial, der ist auch fest an den US-Dollar gekoppelt. Wir haben uns jetzt noch einen kleinen Snack geholt, hier ein Falafel-Sandwich bei so einem kleinen Straßenrestaurant. Das kostet jetzt 0,6 bzw. 600 Baisa. Das ist dann sozusagen das Cent-Äquivalent. Und ich glaube, die Pommes auch irgendwie 600, also das sind dann 1,2. Also das sind dann so umgerechnet 2,50 Euro, würde ich mal sagen, für so ein Falafel-Sandwich und eine Portion Pommes. Ist echt günstig, gibt aber auch deutlich teurere Restaurants. Also es kommt sehr darauf an, wo man hingeht hier im Oman. Dazu noch ein kleines Getränk. Sind wir dann so in Summe bei 3,50 Euro, würde ich schätzen, für so eine vollwertige Mahlzeit. Das geht auf jeden Fall klar. Aktuell sind hier die Maskat Nights. Gibt es verschiedene Veranstaltungsorte. Was genau das ehrlicherweise ist, kann ich nicht ganz genau sagen. Auf jeden Fall wirkt das alles sehr futuristisch und vor allem um 8:30, glaube ich, oder 8:30, also auf jeden Fall das, was wir jetzt gerade haben, soll eine Drohnenshow stattfinden. Und ich habe noch nie in meinem Leben eine Drohnenshow gesehen. Und gerade kam auch so eine Durchsage auf Arabisch, ich habe kein Wort verstanden. Aber ich hoffe mal, das heißt, Drohnenshow geht jetzt los. Das ist die erste Drohnenshow, die wir jemals sehen. Und wir sind jetzt gerade perfekt angekommen, es geht gerade los. Da schwirren die Drohnen.
Ich bin beeindruckt, muss ich sagen. Richtig krass. Ja, ich habe sowas noch nie gesehen. Und es sind ja ultra viele Drohnen. Die sind ja alle einzeln. Und es muss ja so krass programmiert sein, dass es so diese verschiedenen Formen annimmt. Man hört es auch voll. Ne? Ja, aber das ist eine coole Alternative zu Feuerwerk. Ja, finde ich auch. Hier fliegen die Drohnen von dannen. Also das ist so ein unfassbar großes Gelände hier. So, um was es genau geht, habe ich ehrlicherweise noch nicht gecheckt. Da sind irgendwie so Kinder in so einem kleinen Ring mit Wasser und so. Generell sehr viel mit Lichtern hier. Also das ist auf jeden Fall so die Hauptsache. Oh ja, ganz viele Familien, ganz viele Kinder, ganz viele Attraktionen, ganz viele Stände, Essen und so weiter. Also sehr interessant und auch interessant, diese Drohnenshow zu sehen, weil die steht natürlich so ein bisschen für die Zukunft, so symbolträchtig, sage ich mal. Und es stellt sich ja auch die Frage, wie stellt sich der Oman zukünftig auf? Weil die Ölreserven, die sind nun mal endlich. Und einige Länder hier in der Region, die forcieren einen sehr, sehr radikalen Wandel, wohingegen der Oman einen eher langsameren, beständigen und vor allem auch nachhaltigen Wandel hinlegen will. Man kann nicht irgendwie von heute auf morgen von einem Land, was nur vom Öl lebt, zu einem komplett anderen Wirtschaftszweig übergehen. Das wird nicht funktionieren. Deswegen ist das Ziel, das etwas langsamer, aber dafür nachhaltig anzustreben. Und wir sind ein Teil davon als Touristen. Der Oman hat den Tourismus für sich entdeckt. Das ist ein Land, was ja aus touristischer Perspektive sehr viel bietet. Nicht nur Maskat als Stadt, sondern auch viele interessante Landschaften, die wir in den nächsten Tagen noch sehen werden. Und natürlich seine Kultur. Ja. Der Oman ist nicht so verwestlicht, würde ich mal sagen, wie es zum Beispiel Dubai oder Katar anstreben. Und das ist ja das Interessante an der Reise. Man reist hier in ein Land, um Kultur und Menschen kennenzulernen und nicht in der Dubai, in der Shopping Mall irgendwie Gucci-Sachen einzukaufen. Also das ist zumindest unser Anspruch, den wir ans Reisen haben. Und ich bin sehr gespannt, was uns in den nächsten Tagen hier im Oman noch erwarten wird. Morgen geht es weiter Richtung TV. Falls ihr davon nichts verpassen wollt, dann abonniert diesen Kanal und zum Abschluss würde mich ein Daumen nach oben noch freuen. Und solltet ihr irgendwelche Fragen haben, dann schreibt sie einfach in die Kommentare und wir sehen uns dann nächste Woche wieder. Macht's gut, bis dann. Ciao, ciao!